Lukas Kesselring, ein Winzer aus der Pfalz, der sein Handwerk absolut versteht. Ein Mann, der von vorne bis hinten alles selber macht und Bio-Weine der Spitzenklasse produziert. Mit diesem Sauvignon Blanc, der für uns hier exklusiv in die Literflasche gefüllt worden ist, haben wir ein Wein ins Programm genommen, der ein Aromaspektrum mitbringt, das faszinierend ist. Ein wenig schon fast an Weine aus Neuseeland, Südafrika erinnert. Ein Wein, der Aromen von Maracuja, Stachelbeere und Ananas mitbringt, der im Sommer einen Heidenspaß macht. Testet ihn in unseren Filialen oder bestellt ihn online bei uns auf www.willenbrock.com.